Latte! Danke! Latte! Latte! Weibermarsch, ist er nicht? Das ist ganz genau. Danke, Scheiße. Warum sind wir platt, ey? Warum sind wir am Arsch? Ja? Oder mit Anbremsen. Die Alten wieder raus? Ja, ja. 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 Die Uncool, ey. Platte, ey. Danke. Oh, Alter. Da gibt es über die Vorder hier, oder? Ja, ne? Ja, wir haben halt heute so ab auf einmal, Junge, hey, guck mal. Hä? Ja, weil ja. Boah, schau, jetzt sind die Arme zu allein. Jetzt sind die Arme zu. Das ist schon geil, wenn man Leistung hat, ne, du dumme Sau, hä? Auch so anziehen. Das ist schon geil, wenn man Leistung hat, ne? Ja. Ich meine, mit lang gereicht. Das kann nicht sein. Hey, komm, mach mal die Kamera nicht sauber. Der Arm ist